ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. Gut Fahrt und guten Abend, liebe Pfadfinder. Herzlich willkommen zur allerletzten Lagerfeuerrunde. Und wir dachten uns, heute Abend wollen wir gerne mit unseren Leitern ein Spiel spielen. Und dafür haben wir was vorbereitet. Sie haben beide eine Schüssel mit Äpfeln vor sich stehen und müssen diese Äpfel jetzt mit dem Mund rausfischen. Sie dürfen ihre Hände nicht benutzen. Und weil das ja an sich zu einfach wäre, haben wir noch ein bisschen Salz ins Wasser getan, damit das auch ein bisschen nicht ganz so angenehm wird. Und dann wollen wir mal gucken, wer gewinnt. Seid ihr bereit? Ja! Ja, dann riecht das sogar, dass los da Salz geht's. drin ist. Okay. Also Okay. alle Äpfel. Alle Äpfel. Oh. Okay, auf die Plätze. Fertig. Los. Oh, pfui! So, Clara hat ihren ersten schon. Matze auch. 2. Oh. Der war doch schon drauf. Ein Kopf-an-Kopf-Rennen. Und Clara hat schon 5. Matze hat 4. Und da ist er abgestürzt. Nein. Einen muss Clara noch. Okay. Und Clara ist fertig. Oh! Oh nein, Mann. Na, Komm Matze, einen schaffst du noch. Jawohl, sehr gut. So, und jetzt mit leerem Mund hoffentlich wollen wir das Motto-Lied singen. Und danach, schon ganz gut, dass meine Augen ganz nass sind, gucken wir uns ein Video von der Beerdigung von BP an, was eigentlich echt ein bisschen traurig ist. Ich zieh die Schuhe an und mach mich auf den Weg, habe keinen Plan, wohin es geht. Trotzdem schlag ich mich durch Gebüsch und Geäst und gehe einfach mal Richtung Südost-West. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Ich zieh die Schuhe aus und lege mich ins Gras, schau in die Ferne hinaus und mach ne Mittagsschlaf. Doch ich muss wieder weiter raus aus meinem Versteck, die Suche geht weiter, ich bleibe on track. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt
real. Wir sind auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Wir gehen immer weiter den Weg entlang, Schritt für Schritt und Jesus geht voran. Mein Name ist Jack Phineas. Ich war mit BP Ausbilder an einer Militärakademie und ich kann mich noch sehr gut daran erinnern, wie er mit den Frischlingen umging, die wir dort hatten. Es war Oktober, knappe 2 Grad kalt draußen. BP drillte derzeit draußen die Frischlinge und er war gerade bei einem 15-Kilometer-Lauf unterwegs und fast die gesamte Gruppe lief hinter BP her. Nur einer blieb dann ein bisschen weiter zurück. Er konnte nicht mehr richtig laufen, er hat sich seinen Fuß verletzt. Als BP ihn bemerkte, ließ er die ganze Truppe stramm stehen und wartete, bis der Frischling angekommen war und fragte ihn dann, warum er so langsam läuft. Da antwortet der Frischling ihm, dass er sich am Fuß verletzt hat und nicht gut laufen kann. Und BP fragt ihn, gibst du auf? Doch der Frischling, er sagt, niemals. So ließ BP eine selbstgemachte Bahre zusammenbauen, legte den Frischling drauf, nahm dann 4 Personen, die sollten dann die Bahre tragen und sagte dann, es wird niemals jemand zurückgelassen, der nicht aufgeben möchte. BP war ein echter Teamplayer durch und durch. BP, du wirst uns echt fehlen, alter Kamerad. Mein Name ist Maggie Gibson. Ich kannte BP nicht so gut, aber ich kannte seine Frau Olaf Sinclair und wir waren in einem Hauskreis zusammen und eines Tages kam sie und hat mir erzählt, dass sie einen wundervollen Mann kennengelernt hat, Baden Powell, und dass er über 30 Jahre älter war als sie. Und ich habe mir erstmal Gedanken gemacht über den großen Altersunterschied, aber dann hat sie mir erzählt, mit was für einer Leidenschaft er dabei ist und was für ein großes Herz er hat. Und dass er Dinge vorantreibt und er hat eine Pfadfinderarbeit mit den Jugendlichen gemacht und er hatte so einen richtig guten Umgang mit denen und hat sie Gott näher gebracht und das war voll sein Herzensanliegen. Und ab da hat der Altersunterschied auch gar keine Rolle mehr gespielt und sie liebte BP von ganzem Herzen, egal wie alt er war. Ich heiße Colin Herb und hatte das Glück, BP im Pfadfinderprogramm kennenzulernen. Ich war kein einfacher Pfadfinder und wäre auch mehrmals beinahe aus dem Camp geflogen. Überall, wo ich nur konnte, versuchte ich den anderen Streiche zu spielen. Ich fing Frösche, Kaulquappen und stopfte sie in die Schlafsäcke anderer Pfadfinder. Ich tat am nächsten Morgen so, als wüsste ich von nichts, doch BP wusste sofort, dass ich es war und rief mich in seine kleine Lehrstunde.
Ich dachte, ich bekomme jetzt Ärger und fliege aus dem Camp. Stattdessen gab mir BP eine kleine Lehrstunde. Er erzählte mir, wie wichtig Frösche für die Natur sind. Ohne diese Frösche würde das Camp voll von Mücken und anderen sein. Würden wir diese Frösche entfernen, dann würde Chaos ausbrechen. Da verstand ich, dass er mich meinte. BP versuchte in dem Moment, meine Stärken über meine Schwächen zu stellen. Ich musste lange darüber nachdenken, was meine Schwächen sind und mit welchen Stärken ich diese Schwächen ausbauen kann. Ich durfte danach BP oft vertreten, wenn er mal weg musste. Als er starb, bekamen alle Pfadfinder einen Brief von ihm. In einem Brief standen 2 Zitate, die er im Camp oft gesagt hatte. Der erste Satz lautete so: Der wahre Weg, Glück zu erlangen, besteht darin, andere Menschen glücklich zu machen. Und den anderen Satz hatte er uns auch immer wieder gesagt. Der ging so: Versucht, die Welt ein bisschen besser zurückzulassen, als ihr sie vorgefunden habt. Danke für diesen Rat, BP. Du wirst uns fehlen. War schon krass, was BP für ein Erbe hinterlassen hat. Ja, nicht nur ein Erbe, sondern einen ganzen Abschiedsbrief. Ja, genau, da haben wir vorhin schon, wurde kurz eben in der Beerdigungsszene schon erwähnt. Und der Raul hat diesen Abschiedsbrief, also die letzten Worte von BP in seinem Leben, in einem Rap-Text verarbeitet. Und da wollen wir jetzt mal rein. Ausbilder seit Tag 1, fuhr nach England mit Gedanken der Jugend dabei. 1903 wurde er zum Vizepräsident einer christlichen Orga. Boys Brigade mit der Zukunft im Blick und den Kompass in der Tasche schickte er den ersten Entwurf an die breite Masse. Im nächsten Jahr führte er ein Probelager durch. Der Erfolg war riesengroß und der Ansturm war hoch. Ewigkeitsperspektive im Blick. BP bildete junge Pfadfinder aus, so wie Shaolins. Und er starb 1941, hinterließ allen Pfadfindern einen Abschiedsbrief, einen Brief, der bis heute noch in Herzen schreit, denn das ist sein Vermächtnis für die Ewigkeit. Seid alle Zeit bereit und höre zu, was ich dir heute schreibe. Doch der wahre Weg, um Glück zu erlangen, besteht darin, andere Menschen glücklich zu machen. Auch wenn du heute nicht den Wert siehst, halt den Blick aufrecht, denn Gott sieht's. Doch der wahre Weg, um Glück zu erlangen, besteht darin, andere Menschen glücklich zu machen. Auch wenn du heute nicht den Wert siehst, halt den Blick aufrecht, denn Gott sieht's. Liebe Pfadfinder, ich liege zwar noch nicht im Sterben, aber der Tag ist nicht mehr fern. Darum möchte ich noch ein Abschiedswort an euch richten. Denkt daran, dass es meine letzte Botschaft an euch ist und beherzt sie wohl. Mein Leben war glücklich und ich möchte nur wünschen, dass jeder von euch ebenso glücklich lebt. Ich glaube, Gott hat uns in diese Welt gestellt, um darin glücklich zu sein und uns das Leben zu freuen. Das Glück ist nicht die Folge von Reichtum oder Erfolg, im Beruf und noch weniger von Nachsicht gegen sich selbst. Ein wichtiger Schritt zum Glück besteht darin, dass ihr euch nützlich erweist und des Lebens froh werdet, wenn ihr einmal Männer sein werdet. Das Studium der Natur wird euch all die Schönheit und Wunder zeigen, mit denen Gott die Welt ausgestattet hat. Euch zur Freude, seid zufrieden mit dem, was euch gegeben ist und macht davon den bestmöglichen Gebrauch. Trachtet danach, jeder Sache eine gute Seite abzugewinnen. Das eigentliche Glück aber findet ihr darin, dass ihr andere glücklich macht. Versucht die Welt ein bisschen besser zurückzulassen, als ihr sie vorgefunden habt. Wenn dann euer Leben zu Ende geht, mögt ihr ruhig sterben, im Bewusstsein, eure Zeit nicht vergeudet, sondern immer euer Bestes getan zu haben. Seid in diesem Sinne allzeit bereit, um glücklich zu leben und glücklich zu sterben. Haltet euch immer an das Pfadfinderversprechen, auch dann, wenn ihr keine Knaben mehr seid. Euer Freund Baden Powell of Billwell. Doch der wahre Weg,
Um Glück zu erlangen, besteht darin, andere Menschen glücklich zu machen. Auch wenn du heute nicht den Wert siehst, halt den Blick aufrecht, denn Gott sieht's. Doch der wahre Weg, um Glück zu erlangen, besteht darin, andere Menschen glücklich zu machen. Auch wenn du heute nicht den Wert siehst, halt den Blick aufrecht, denn Gott sieht's. Echt heftiger Text, ne? Also wirklich deep. Also auch danke Raul, wie cool du es vorbereitet hast. Echt richtig gut gerappt auch. Aber ich finde gerade die Botschaft so krass. Das war ein Mann, der VP, der nicht nur Dinge gemacht hat, die heute irgendwie cool sind und morgen unwichtig, sondern er hat sich in Dinge investiert, die für die Ewigkeit Bedeutung haben. Und genau dazu wollen wir jetzt auch noch ein Lied singen, und zwar das Lied 10.000 Gründe. Und da heißt es in der 3. Strophe: Und wenn am Ende die Kräfte schwinden, so wie bei dem VP, also wenn meine Zeit dann gekommen ist, wenn jeder von uns mal sterben muss, wird meine Seele dich, Gott, weiter preisen, 10.000 Jahre und in Ewigkeit. Wir wissen, wenn wir eine Beziehung zu Gott haben, dann ja, ist das etwas, was in Ewigkeit auch über den Tod hinaus bleibt. Und wenn wir in diese Beziehung mit Gott jetzt schon rein investieren, ja, ist es etwas, was bleibt und was halt auch Bestand hat. Ja, auch wenn das Leben mal hier für uns zu Ende geht, auch wenn das vielleicht sich noch ganz, ganz weit weg anfühlt. Aber genau, lass uns das mal echt im Hinterkopf haben und bewusst auch auf den Text achten, wenn wir jetzt noch das Lied singen, 10.000 Gründe. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an, sing wie niemals zuvor, nur für ihn und
Ja, und damit sind wir nicht nur am Ende von BPs Leben, sondern auch am Ende dieser Freizeit-Lagerfeuerrundenwoche angelangt. Das war echt schon die letzte Lagerfeuerrunde zusammen. Ja, wir freuen uns auf morgen früh um 10 Uhr, auch zum letzten Stammtreff. Das wird dann mal richtig cool. Und bis dahin sagen wir, gute Fahrt. Und gute Nacht.